Witterjen schiers widder Satz zu Satisfactory. Nimm hier jetzt gern mei Musik lauter machen, weil irgendwie es so leise is hier. Immer noch. Is mal so. Bei mir haben wir alles widder lauter gestellt. Aber das, ich noch was bei mir leiser machen. So, wie man sieht, so, hey, da is jetzt viel Zeig, erklär ich euch mal schnell. Normaler Eisenbohrer, Splitter auf zwei Linien. Alles nur für Eisenplatten. Platten. Da hinten sieht man schon einen Manufacturer oder Manufaktor. Und da sieht man schon, oh, da is schon wieder Kombinierer. Und da is ein Splitter. Und es gehen ja schon zwei Sachen rein. Ich hab jetzt da die haben noch nicht angeschalten, aus einem ganz speziellen Grund, da is einfach das ganze Ding schon fast voll. Und wir haben sowieso grad keinen Strom, von dem her läuft sowieso grad gar nichts mehr. Darum gingen die drei zusammen, weil, is logisch, immer 40 gebrauchen. 40 gebrauchen, 60 gebrauchen und da jeweils 40 rauskommen, beziehungsweise 40 in der Dauerproduktion immer rauskommen, is es früher oder später auf dem Punkt dann. Wenn das dauerhaft durchläuft, irgendwann mal, dann haben wir da einfach unendlich viel verstärkte Platten, wo früher oder später wahrscheinlich auch mal in Ding reingängen. Und man sieht auch, oh, der Weltraumlift is weg, weil ich ihn abgebaut hab. Die kann man, glaub ich, eh grad gar nicht aufbauen, um 20 Dinger oder so. Ich glaub, über um 20 inzwischen. Ja, Platten gängen gar nicht auf. Ein paar Kabel fehlen, ein paar Zement fehlen. Das is jetzt nicht so wichtig. Ich baue jetzt einfach mal das da einmal her. Das is schon ein bisschen wichtiger dann. Dann haben wir wieder zwei rein. So. Das wird jetzt vorerst mal reichen für das, dass wir da noch einen Container herstellen können. So. Die brauchen sowieso viel länger. Gut. Also, dann müssen wir mal schauen, was da mit dem Strom schon wieder auf sich hat. Und schon wieder ohne kein Ding mehr. Dass wir jetzt so viel Holz noch geholt haben. 6, da wird wahrscheinlich nichts mehr drin sein. 10, 11. Okay. Eins, zwei, drei. So. Wie viel Strom haben wir jetzt übrig überhaupt? 18. 18 Megawatt haben wir übrig. Der braucht 15. Können wir einen anschließen? Dann läuft das Ganze. Dann stockt es auf der anderen Seite. Also braucht man nur einen Biomassen. Biomasse. Ja, was bauen. Ja. Also ich weiß nicht, wohin. Ja. Und nicht so. Dann brauchen wir hier Strom. einfach so mache. Braucht ma sowieso bloß do un do Strom, mehr braucht ma net. So. Do is des hergestellt. Un do is hergestellt. Gut. Dann starte ma mal damit. Nee. Muss ma unbedingt ändern. Zu wenig Platten. Dass mir des jetzt schun widder ausgange is. Des is jetzt, glaab ich, dreimal oder so ausgange. So. Mal kurz schauen. Jetzt han ma 130, okay. Die 30 Watt, die wo ma do jetzt mehr han, die han jetzt nur für die zwo do. 30. Da des natürlich en viel kürzeren Weg hat von die Dinger un da des ja viel zu viel is, was do rauskommt, stockt des natürlich. Natürlich logisch. Im Moment is noch 100 Prozent effizient. Aber ma merkt, dass es schun runtergeht. Es einfach ineffizient wird. Des kommt, glaab ich, net noch wege am Ding. Des war schun mal des Problem bei dene Dinger. Jetzt is bei uns noch 67 Prozent effizient. So, drei verstärkte Platten. Okay, jetzt han ma die verstärkten Platten. Des is schun mal des eene. Aus dene kenne ma dann des mache nochmal, oder? Na, hä, des is widder was anderes. Ah, do braucht ma verstärkte Platten un en Rotor. Ey, un do braucht ma widder Schrauben. Braucht ma 100. 100 Schrauben. 20 Stangen. Aber do is es, glaab ich, na, des is einfacher zu mache. Wenn ma, wie gesagt, Schrauben 40 rauskriegen, ja, ja. Kriegen ma 40 Schrauben pro Minuten raus. Un Stangen kriegen ma, glaab ich, 15 raus. Ja. 15 und na, braucht ma do ja 100, gell? Uah. Des is widder so e Scheißzahl einfach. 120. 20. 60 durch drei, durch drei han drei Dinger. Des andere müsst dann widder noch einige. Des muss ich mal kurz mal aufschreiben do. Also. Für vier Rotor braucht ma 20 Stangen, 100 Schrauben. Stangen 15 pro Minuten. Schrauben 40 Minuten. Also braucht ma viermal Schrauben. Mal Schrauben. Durch zwo. Ja, jeweils 100 haben. Da braucht ma viermal Stangen. Viermal Stangen. Dass ma das auf drei aufteilen können. Problem is, dass ma's nicht auf zwomal eben aufteilen können. Ja, dann braucht ma fünfmal, oder? Fünfmal Schrauben braucht ma. Fünfmal Schrauben braucht ma. Dann können ma zwo von dene machen. Braucht ma nicht noch für irgendwas Stangen? Rahmen oder so? Aber das 12. Das is wieder so wenig. Aber drei, was, 12 Eisenstangen, aber drei verstärkte Eisenplatten. Dafür braucht ma dann zwo, zwo, zwo. Was kommt da überhaupt raus? Ah, da kommen fünf raus in einer Minute. Ich weiß nicht, ob sich das hiegeht. 12 Sekunden braucht der. Wieso kommt der mit den Schrauben nicht nach? Wie viel Schrauben braucht ma eigentlich? 60 Schrauben. Es kann 60 in der Minute. Rein prinzipiell müsst's passen. Schau mal kurz, wie's bei dem da hinten ausschaut. Da werden die immer mehr. Weil es so viel Ding is. 91 Platten. Oder ja, so, ja, oder haben wir also stoppt einfach. Ja, die Platten, die sind einfach, wo so viel jetzt rauskommen aus dem Container. Ja, so, jetzt haben wir, glaub ich, so weit, dass wir zu dem anderen hintere gehen müssen. Will ich nur mal schauen. Braucht ma Jetzt muss ich schauen, wie viel das ich für Ding brauch. Ja, hinten haben wir ja Fünfer-Ding. Naja, ein Fünfer-Ding. Aus oam kemmen Okay, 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 okay. Kemmen aus oam vieri machen. Aus oam vieri. Eins is vier. Da muss ma viel nachdenken bei sowas. Ein Bohrer. Viermal. Das sind so Schmelzen. Schmelzen und viermal Stangen. Stangen. Brauch viermal Stangen. Und dann alles wieder zusammen. So. Toren. Gut. Schrauben. Sind das Gleiche, nur mit oam mehr. Was braucht ma? Haben wir da irgendwie, aber wir können ja Energiefragment herstellen, gell? Dafür müssen wir aber, naja, müssen wir schauen, was das kostet mit dem Overclock. Dann braucht ma oan, da wo ma fünf rauskriegen. Elektroschnecken. Mach das bitte mal. Mach mal so ein scheiß Ding. Wenn ma nur mehr rauskriegen, is dann auch wurscht. Also. Sin 100, ich muss mir die mal völl boosten, das is immer das. Ich kann das so boosten, wie ich mag, dass ich immer auf Effizienz lauf. Das is 100 Prozent. 100 Prozent sin 60 in der Minute. 100 entspricht 60 pro Minute. Dann braucht man dann 60, braucht man dann 90, das heißt 150 Prozent. Haben wir noch nicht zwei? Ja, da müssen wir jetzt schauen, was das dann macht, weil dann wird das auch freigeschalten. Wird freigeschalten. Können wir am besten immer nur im Ding dann nachschauen. Ah, nur so lang. Also, gehen wir's nochmal theoretisch durch. Was eigentlich da mit dem Ding aus, bevor wir da. Okay. Buttons in Stock, die brauchen zu lang. Gucken, ob's dann besser läuft. Wenn's einfach bloß von oben gefeedet wird. Aber ich kann's mir fast nicht vorstellen. Prinzipiell müsst's genau dann, wenn's fertig is, wieder voll sein. Das schafft's aber nicht. Schafft nicht mal die Hälfte in der Zeit. Schafft genau die Hälfte. Hä? Das is mega unlogisch. 60 Schrauben. 60. Ach, das sin 60. Deswegen. Das sin 60. Der is einfach nicht schnell, der Scheißsplitter. Er kann das zwar, aber es stockt halt einfach, weil's das Splitten zu lang dauert. Das Splitten dauert einfach zu lang. Ja gut. Also. Nochmal zur Theorie. Nehmen wir weg. Für vier Rotoren braucht man 20 Stangen und 100 Schrauben. Was, wir braucht man viermal Stangen, die wo jeweils 15 deren. Und fünfmal Schrauben. Und die 15 herstellen, können wir die direkt mal 15, ja, das passt schon. Mal 15 sind 60. 5 mal 40 sind 200. Können wir 20 auf die Seiten da. Im Split. Das Problem is, wenn wir immer bloß einmal Schrauben liefern. Was jetzt hinkommen. Da war jetzt sowas, wo ich sag so, hey, dort herin brauchst du die nächste Stufe an Förderbändern. Und das möcht ich jetzt auch gerne mal ausprobieren. Wenn wir schon noch da haben und nichts tun können. Ist die MK2. Is. Ich hab sonst keine Ding, Platten dabei. So. Sehn mer mal die Optik, wo die do gemacht haben. Gehn mer erstmal nach hinten. Is nämlich der Sinn davon, dass mer des net aa noch selber machen müssen. Jetzt könne mer einfach die 66 rausholen, die wo mer haben. Und dann is do schön Feierabend für die. So. Milestone reached. Improved versions of conveyor belts and conveyor lifts are now accessible. To encourage additional verticality, conveyor poles now have a stackable variant. Lifte sind, das hab ich gelesen, aber hey. Genau, weil die Beförderung zu lang dauert hat, hat das nämlich net 60 geliefert, sondern bloß 30. Weil da bloß so gestackt hat. Und jetzt müsste dieser laufen mit 100 %. Is jetzt doppelt so schnell liefert. Hey, warum braucht denn das so lange eigentlich? Es stört mich sowas. Wenn's dauerhaft durchläuft. Gefühl, jetzt is sogar schnell das Gefühl. Wir haben ja jetzt schon mehr Sachen, was wir da haben, als die, was wir überhaupt brauchen. Das is grad das, so das Gefühl. Das is jetzt echt leid, aber ich muss jetzt da mal warten. Ich muss mir das jetzt da anschauen, ob das da passt oder net. So. Jetzt 12 Uhr, dann kannst du wieder anlaufen. Wenn's jetzt net perfekt läuft, dann weiß ich's aa net. Da war einfach nur zwei drinnen, glaub ich. Ja, so mag ich das. Alles perfekt läuft. Wenn net zu viel und net zu wenig dort is. So, du fangst jetzt aa bitte mal normal zum Laufen an. 11, 12. Ja, einmal spackt's nochmal noch. Bissel und dann ab dem Moment, wo's dann so richtig das Laufen anfangt. Da spackt noch irgendwas. Ich weiß net, der fangt immer erst sau spät an zum Arbeiten, ne? Mir so aufgefallen. 16, 17, 18, okay. Jetzt passt's. Gut, dann haben wir das und das, dass das mal so einigermaßen auf 100 % mal anfangt zum Laufen. Jetzt läuft das wirklich in einwandfreien Zustand so. Eintaktfreien Zustand. Ich find es bloß schad, dass ma net die secht, was wirklich macht, sondern dass es einfach irgendein Schrott macht, was überhaupt net gemacht wird. Das ist das, was ich, oder? Nee. Die verstärkte Platten schaut dann doch anders aus. Wenn ich jetzt mal so sagen. Schaut dann doch ein bissel anders aus, als wie das, was das da macht. Aber da merkt ma mal, wie das alles ist. Und ich hab das auch perfekt so hiegekriegt. Hab ich auch so geil gefunden. Das heißt, wenn die zwei zusammen, das halt das einfach. Braucht dann einfach ewig, wenn du sagst, die zwei Dinger aus da, dann haben wir immer nur ein Ganzes, wo das tut. Das ist abnormal. Ja, da hinten müsst er am Ladern sein, der, oder? Aber ich glaub's fast gar net. Das ist fast schon ein Ding der Unmöglichkeit, dass wir das so schnell ausladen. Jetzt müsste man das eigentlich noch woanders hinfahren, das Zeug. Was haben wir jetzt eigentlich noch gekriegt? Förderlift MK2. Ah, den haben wir jetzt gekriegt. Fördermasten, der ist natürlich mega geil. Den kann man nämlich auffikraxeln. Und dazwischen, kann man dazwischen, unten und oben da. Kann man so richtige Line damit bauen, ohne dass man lang rumschauen muss. So, jetzt sind wir wieder bei der anderen Frage. Ah ja, stimmt. Overclocking, das müssen wir noch kurz schauen. Jawohl. Researched, finished. Gebäude können nun mit Energiefragmenten übertaktet werden. Gut. Wenn wir schon dabei sind, jetzt müssen wir beim Bohrer schauen. Also eigentlich das, was am wichtigsten ist. Wenn du viel mehr förderst, kriegst du viel mehr. Okay, das erste ist 150 %, das sind dann eins genau. Das müssen wir jetzt kurz schauen. Aber warte mal. Können wir bei dem schauen, der wo nicht abgeschlossen ist. Braucht man doch nicht unsere Produktion kaputt machen. Genau. Genau die, wo wir wollen. Die sind die, wo wir wollen. Und dann haben wir 90. Okay. Haben wir einen Bohrer, der wo drei Linien beliefert. Du hast zweimal Stangen. Stange. Nur Stangen. Das ist das da. Das da ist dann Schrauben. Schrauben. Noch zweimal. Mal kurz schauen, wie viel das wir für die Schrauben brauchen. Wo haben wir jetzt Schrauben eigentlich? Ah ja. Stimmt ja. Für Schrauben braucht man zweimal. Bam, bam. Zwei, vier, drei. So, oam. Okidoki. Müssen wir ein bissel Zement mitnehmen. Hoff, dass die genug gemacht haben jetzt, die zwei Dinger. Wir werden jetzt einiges brauchen beim nächsten Mal dann. Dann müssen wir ziemlich weit weg, glaub ich. Müssen wir jetzt erstmal fette Base bauen, da wo wir jetzt hingehen. Das erinnert mich schon wieder an was. Sie haben's auf alle Fälle gefixt. Hat's mal en Bug gegeben, dass das nämlich dann net aufgehört hat. Jetzt haben wir so viel von dem Shit. Müssen wir noch. Oh, wir können sogar noch die mit suchen. Merkst erst mal, wie weit das weg ist. Haben wir doch gar nix einfach. Eisen. Oh, da ist noch was. Braucht man eigentlich bloß en einzigen, ne? Wenn jetzt noch richtig was. Hä? Wie schützt denn du da? Erklärst mir schon, was du da beschützt. Jetzt gehen wir auf alle Fälle mal da hinauf. Ich glaub, ich weiß, wo ich bin. Wo ich hin muss. Ah ja, genau. Da rum war ja auch noch so ein Eisenspot. Hab ich auch schon mal benutzt einmal beim Spielen. Ja, da haben wir nicht genug Platz für das. So, wieder da. Da noch vierer gehen. Daher, daher, daher. So, das machen wir jetzt bis zum Rand von dem Ganzen. Dann können wir da richtig schön die Produktion aufballern. Wir werden einiges an Platz da rum brauchen. Und es wird jetzt echt Zeit, dass wir endlich die scheiß Kohle freischalten. Das Problem ist, dass wir die scheiß Ding, komische da nicht selber herstellen können. Das ist die einzigste Scheiße da. So. Müssen wir mal kurz schauen. Schmelze, Schmelze, Schmelze. Viermal Schmelzen braucht man. Braucht man vier Schmelzen. Das für einen einzigen Bohrer. Jetzt ein bisschen Platz, ja. Schaut mir sehr interessant aus, das Ding, ne? So. Das wollen wir kurz wiederherstellen. Di la maina. Miner MK1. So. 150 %. Bitte. Hey, bin ich jetzt blöd? Dann hammer doch 60 pro Minute. Oder net? Also wenn des jetzt net so rein is wie des do. Kann net sei. Weil des andere unrein is. Nee, jetzt müssen mer uns ene suche, die wo Ding is, weil des bringt mir nix. Wenn ich jetzt so e unreine hab, die wo mir bloß die Hälfte bringt. Weil ich kann net anfange damit. Wahrscheinlich beide unrein. Unrein, unrein, unrein. Und beide scheiße. Immer wieder mit. Immer wieder mit. Nee, die is sofort checkt. So, jetzt hab ich noch mehr, weniger Platz. Also, es is praktisch gewesen, dass des do gewesen war, aber hey, der muss halt einfach weiter herfahren. So, ab dem Moment, wo mer Kohle fördern können, is mir des völlig wurscht. Und dann können mer einfach so easy cheesy des machen. So. Ah, damit lass ich eich jetzt in Frieden, weil es is eh schon wieder. Suchen mer uns zum nächsten Mal so e reine, wenn mindestens e normale. War cool, wenn mer einmal e reine finden datten, da datt wahrscheinlich dann von Haus aus 90 stehen. Aber bis dahin, habe die Ehre, wenn's eich gefallen hat, lasst e Abo da, lasst e Like da. Ciao.